Gott schuf dem Mann stärker als die Frau, um sie zu schützen, nicht um sie zu verletzen. Ich habe keine Ahnung, was die mit diesem dummen Spruch gemeint hat, der ist so behindert, alter Schwede, ich hasse sowas. Und ich hatte die Person länger mal in meiner Kontaktdose drin und sie findet mich irgendwie uncool und so und es hat solche Bitches, die immer so scheiße die ganze Zeit schreiben und so. Boah ey, noch so weitere dumme Sprüche kriegt ihr auch noch öfters zu hören und es ist echt grausam, meine Freunde, echt grausam. Und die haben keine Ahnung von Bibel, keine Ahnung von Gott und so und schreibt so ne scheiße die ganze Kinder, die bei diesen sauber geilen Sprüchen da eh. Mann. Boah, das Handy, alter.